Da. Sein Geschenk für dich. Der heißt Hinkelotter. Hinkelotter ist ein saublöder Name für einen Hund. Dein bester Freund schenkt dir einen süßen, dreibeinigen Hund. Und du zeigst nicht einmal ein kleines Fitzelchen Dankbarkeit. Danke, Rudi. Kannst den Bitchen wieder mitnehmen. Oma, ein vernunftbegabter Mensch spielt kein Lotto. Ein vernunftbegabter Mensch fährt auch kein Loch in seine Hauswand. Ich wollte die Schieberaupen nur umparken. Also, soweit ich weiß, waren sie stark alkoholisiert. Ich glaub, dir brennt der Hut. Da hat jemand auf euren Laden geschossen. Glaub ich nicht. Sag mal, bist du so blöd oder tust du nur so? Ja, ist so blöd. Schau dann doch einmal an. Mama! Wenn deine Mama nicht ganz so adipös, also fettleibig, also wenn sie noch ein bisschen mobiler gewesen wäre, dann hätte sie es vielleicht sogar noch rausgeschafft. Eberhofer, lieber Franz. Wer sind Sie? Hast schon eine Zipfel? Den Hering mariniert, den Kasperl in die Schlucht hopfen lassen. Deiner Familie droht die Verelendung und du denkst ans Essen? Rudi, totes Tier. Leberkäse wird hauptsächlich aus Fett, Knorpeln und Sehnen gemacht. Das wird man sonst wegschmeißen. Dein sauberes Früchtchen hat mein Auto geklaut. Was hast du denn? Panuschlesteeschi. Ah, da will wohl einer nur das verstehen, was er verstehen will. Ich bin EU-Bürger. Ist was? Nein, nein. Nachricht an Franz. Ich leite die Ermittlungen. Rede mit mir, du Arschloch. Willst du das wirklich senden? Hau ab, du Sau! Du hast was mit der Nicole gehabt. Was? Sprechen Sie doch von sich. Ich habe das Gefühl, dass... Der Leopold meint, er hat im Lotto gewonnen. Und wo ist er dann? Der Schein? Weg! Servus. Flötzinger, schaust du scheiße aus. Flötzinger, du hast da der wo nix checkt. Sanitär Imperium und der Flötztower. Flötztower? Ja sicher, 17 Stoffen. Ich nehm das quer von Opa und mach ein End. Ja, das machst du nicht, wenigstens in Ruhe. Und wer kümmert sich um mich? Ich bin auch ein Opfer. Wo bleibt der Tizifix? Kann man sie nicht einmal in Ruhe umbringen? Susi, du bist so schön, wenn du nichts sagst.